Chères collaboratrices et chers collaborateurs, chers camarades, le chef, c'est celui qui a besoin des autres. Dieses Zitat des französischen Philosophen Paul Valéry bringt es für mich auf den Punkt. Erfolg, gerade und auch in der Armee, basiert immer auf Teamwork. Alleine erreicht niemand etwas. Was mich dieses Jahr besonders beeindruckt hat, ist die Leistungsfähigkeit und Leistungsbereitschaft der zivilen und uniformierten Mitarbeitenden sowie unserer Milizsoldaten. Alle erfüllen ihre Aufgaben mit Herzblut, mit Feu sacré. Für mich war es auch sehr eindrücklich, wie sie die Doppelbelastung, Courant normal und Vorbereitung der Umsetzung der Weiterentwicklung der Armee bewältigt haben. L'armée est présente et apporte son aide lors de catastrophes naturelles comme à Bondo. Elle intervient pour atteindre des feux de forêt comme au Tessin et au Grison au début de cette année ou en Italie et au Portugal cet automne. Et elle est aussi là lorsqu'il s'agit de prendre en charge des chevaux victimes de maltraitance. Lors de chacun de ces engagements, nos militaires ont montré que l'on peut compter sur eux. La jeune génération est enthousiaste et motivée. Je le constate avec beaucoup de plaisir et cela me donne de la force. Malheureusement, il y a aussi eu cette année des moments difficiles. Je pense à l'accident de PC-7 qui a coûté la vie à un pilote de milice le 12 septembre dernier. In solchen Momenten hilft es, wenn wir uns an unsere Werte erinnern. Wir alle stehen gemeinsam ein für eine sichere Schweiz, in der wir in Freiheit leben können. Wir alle stehen auch gemeinsam ein für unsere Kameraden. Dazu gehört auch, dass wir alle den Angehörigen der Armee den nötigen Respekt entgegenbringen. Die Armee besteht aus Mitbürgerinnen und Mitbürgern in Uniform. Sie alle setzen sich ein für die Sicherheit von Land und Leuten. I nostri soldati sono istruiti con cura. L'obiettivo dell'istruzione è fare in modo che i nostri soldati adempiano ai loro compiti. In occasione delle mie visite alla truppa ho sempre potuto constatare che sono in grado di farlo. Bei meinen Truppenbesuchen, zum Beispiel bei der EKF-Abteilung 52, durfte ich Folgendes erfahren. Den Mehrwert der Miliz, die Liebe zum Detail und die Bereitschaft zum Weitermachen. Mitnehmen werde ich aber zum Beispiel auch, dass gewisse Systeme durchaus miliztauglich sind, aber nicht ganz berufstauglich. Hier zeigt sich der einmalige Mehrwert der Miliz. Unsere Armee muss so ausgerüstet sein, dass unsere Soldaten im Ernstfall gewinnen können. Wir brauchen also gutes und genügend Material. Wir müssen aber ehrlich sein. Heute haben wir noch zu viele Lücken. Mit der Umsetzung der Weiterentwicklung der Armee werden wir diese Lücken jedoch schließen. Wir haben dafür bis Ende 2022 Zeit.
Je vous remercie sincèrement de votre engagement et vous souhaite, ainsi qu'à vos familles, de belles fêtes de fin d'année. Ich bin zuversichtlich für das neue Jahr, in dem wir mit der Umsetzung der Weiterentwicklung der Armee starten. Facciamolo!